Ich schwöre, meine ganze Lust, Liebe und Leidenschaft für die Pflege und Förderung der Grillkultur zu geben. Ich glaube an die heilsame Wirkung beim Zusammenspiel von Glut, Rost und Fleisch und verspreche feierlich, die goldene Wurst zu ehren, Fisch, Gemüse und anderes minderwertiges Grillgut respektvoll an zweiter Stelle aufzulegen. Möge die Glut mit uns sein.